Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Shadow Wars Video. Dieses Video wird unterstützt von Cygames. Vielen Dank an dieser Stelle an meinen Sponsor. Im heutigen Video möchte ich mich erneut insbesondere an Einsteiger richten, jedoch dürfte der Inhalt auch für fortgeschrittene Spieler durchaus hilfreich sein. Also einfach dranbleiben und das Wissen aufsaugen. Um euch einen guten Einstieg ins Spiel zu ermöglichen, dreht sich der nachfolgende Guide um die einzelnen Klassen in Shadow Wars. Wir checken die jeweiligen Stärken und Schwächen, die speziellen Effekte einer Klasse und einige mögliche Decklisten aus. Damit das Ganze nicht zu überladen wird, teilen wir den Guide in zwei Teile. Im ersten werden wir uns mit Roven, den Drachenblut-Anführer, Isabelle, die Magie-Anführerin und Erika, die Anführerin der Königsarmee, befassen, während die restlichen Anführer dann in einem zweiten Teil in der nächsten Woche behandelt werden. Okay, dann lasst uns mit dem Herrscher des Drachenbluts, Roven, starten. Drachenblut ist eine Klasse, welche sich insbesondere durch ein erhöhtes Verlangen nach Spielpunkten auszeichnet. Viele der Drachenblut-Decks sind nicht nur sehr auf das Late-Game ausgerichtet, sondern versuchen auch durch spezielle Effekte diverser Karten die eigenen Spielpunkte über das normale Maß hinaus zu steigern. Dieses Verhalten wird in Kartenspielen Ramp genannt. Je schneller und früher ihr mehr Spielpunkte als euer Gegner zur Verfügung habt, desto einfacher ist es natürlich, eure sehr teuren Endgame-Karten zu spielen. In der Regel werdet ihr also versuchen, früh im Spiel Karten einzusetzen, welche euch zusätzliche Spielpunkte verschaffen, während ihr im späteren Verlauf versuchen werdet, den Vorsprung zu eurem Gegner zu nutzen, um wesentlich mächtigere Karten auszuspielen und euren Gegenüber zu vernichten. Passend hierzu fügt sich die passive Drachenblut-Ability perfekt ins Gesamtbild der Klasse ein. Die sogenannte Erwachenfähigkeit wird aktiv, sobald ihr bei 7 oder mehr Spielpunkten angelangt seid und erlaubt diversen Karten eurem Deck zusätzliche Effekte zu erlangen. Als Beispiel hierfür dient mir an dieser Stelle die Drachenritterin mit Sense, welche im Allgemeinen nur einen Vasallen mit Todesstoß darstellt. Wenn ihr jedoch bereits über 7 oder mehr Spielpunkte verfügt, wird die Erwachenfähigkeit aktiviert, sodass ihr dann dank des Sturmangriffs bereits im gleichen Zug angreifen könnt. Das ist nicht nur klasse, um extra Schaden durchzudrücken, sondern kann auch als Trading-Möglichkeit genutzt werden. Ähnliche verbesserte Fähigkeiten finden sich auf diversen Drachenblutkarten und zeigen nur ein weiteres Mal, wie gierig diese Klasse nach extra Spielpunkten ist. Des Weiteren werdet ihr viel Freude haben, wenn ihr in irgendeiner Weise Fans von Drachen seid. Wie der Name natürlich bereits vermuten lässt, finden sich eine Unmenge an unterschiedlichen starken Drachen in der Drachenblut-Fraktion. Falls ihr also so wie ich am liebsten Decks mit Drachen bauen wollt, führt kein Weg an Roven und seine Armee vorbei. Ein Nachteil besteht definitiv dann, wenn ihr zu Beginn des Spiels nicht an die nötigen Extra-Spielpunkte gelangt. Fehlt euch der Ramp, verliert ihr den so notwendigen Vorsprung und eure teuren Karten bleiben nutzlos in der Hand zurück. Das ist dann die Stunde von aggressiven Decks, welche euch einfach überrennen, während ihr lediglich tatenlos zusehen müsst, wie eure Lebenspunkte sinken. Glücklicherweise kommt dies nicht allzu häufig vor und natürlich habt ihr auch einige defensive Tools im Gepäck, um euch zu Beginn einer Partie gebührend zu wehren. Neben Drachenblut-Decks, die vorwiegend auf Ramp setzen, gibt es überdies noch weitere Decktypen, die in der Klasse gespielt werden. Da hätten wir zuerst einmal ein sogenanntes Discard-Deck, welches sich durch das Abwerfen von Karten auszeichnet. Hierdurch werden weitere Effekte und Boni aktiviert, die zusammen hoffentlich eine gute Synergie aufweisen. Discard-Drachenblut-Decks werden euch immer mal wieder im Spiel begegnen, aber um die Wahrheit zu sagen, sollten euch nicht vor allzu große Herausforderungen stellen. Es macht durchaus Spaß, von Zeit zu Zeit diesen Decktyp auszuprobieren. Die Spielbarkeit ist jedoch beständig im unteren Segment anzusiedeln. Die zusätzlichen starken Effekte von Discard-Karten erkauft ihr euch durch das Abwerfen eurer eigenen Handkarten, was im Regelfall dazu führt, dass im Gegenzug eure eigene Hand geschwächt wird. In zu vielen Fällen wiegt der positive Effekt den negativen Effekt nicht auf, aber wenn das Deck einmal läuft, macht es definitiv viel Freude. Zusätzlich zu Discard- und Ramp-Decks wird aktuell auch gerne ein Hybrid aus einem aggressiven und einem Ramp-Deck gespielt, das sogenannte Storm-Ramp-Deck, welches zusätzlich zu den Ramp-Karten noch eine Vielzahl an Sturmangriff-Karten verfügt. Hierdurch ist das Deck um einiges aggressiver als ein normales Ramp-Deck und ihr werdet die Spiele wesentlich schneller abschließen. Falls euch also eher nach einem schnelleren Deck ist, ihr aber trotzdem Drachenblut spielen wollt, solltet ihr definitiv diese Liste austesten. Im Allgemeinen sollte auch noch gesagt werden, dass Drachenblut und hier insbesondere die Ramp-Decks eher zu den teuren Klassen gehört, welche eine Vielzahl an legendären Karten benötigen, um Decks zu komplettieren. Für Neueinsteiger also eher nur bedingt zu empfehlen und in Anbetracht dessen, dass es aktuell sowieso stärkere Klassen gibt, welche günstigere Decks anbieten, solltet ihr dann eher diese auswählen. Das bringt uns dann auch zum nächsten Held des heutigen Videos, Isabelle, die Magie-Anführerin. Die Magie-Klasse ist eine Klasse, welche sich vorzugsweise durch das Kombinieren von zahlreichen günstigen Zaubersprüchen und Vasallen auszeichnet. Ermöglicht wird dies durch die passive Fähigkeit der Klasse, den sogenannten Magieschub.
Sobald ihr einen Zauberspruch oder eine Karte mit Magieschub Boost ausspielt, verringert bzw. verstärkt sich dementsprechend jede Karte in deiner Hand, welche Magieschub besitzt. Um das Ganze besser zu veranschaulichen, werfen wir einen Blick auf die Karte Windstoß. Diese kostet euch 2 Spielpunkte und macht zu Beginn des Spiels lediglich einen Schaden. Jedes Mal, wenn ihr nun aber den Magieschub aktiviert, erhöht sich dieser Schaden um 1, sodass die Stärke der Karte zunimmt, je öfter Magieschub eingesetzt wird. Das bedeutet für euch, dass eure Karten günstiger und stärker werden, je länger ihr diese bereits in der Hand haltet, was zu verheerenden Kombinationen für euren Gegner führen kann. Dementsprechend setzen viele der unterschiedlichen Decktypen der Magieklasse auf eben diese Kombination von günstigen und verstärkten Karten, es gibt aber auch hier Ausnahmen von der Regel. Eines der populärsten Decks der letzten Monate für diese Klasse ist das Dorothy Magi Tempo Deck, welches stark auf vergünstigte Vasallen setzt und stattdessen nur wenige Spells für den Magieschub nutzt. Das Kernstück eines solchen Decks bildet die legendäre Karte Dorothy Hexe Dimension. Diese ist seit ihrer Einführung in das Spiel vor einigen Monaten nicht mehr aus der Magieklasse wegzudenken und war lange Zeit der Grund, wieso dieses Deck so stark in der Vergangenheit dominiert hatte. Pro Magieschub reduzieren sich die Kosten der Karte um 1 und zusätzlich sorgt der Fanfare-Effekt dafür, dass ihr nicht nur ohne Probleme eure Hand wieder auffüllen könnt, sondern gleichzeitig auch alle neu gezogenen Karten mit einem 5-fachen Magieschub pusht. In der richtigen Situation belohnt euch Dorothy dann mit einem derart mächtigen Swing-Turn, sodass euer Gegner kein Land mehr sieht. Während sich dieses Deck also auf den Magieschub durch Vasallen konzentriert, gibt es überdies noch das Deck, das komplett auf die Karte Dimensionsbrecher abzielt und stattdessen verstärkt den Magieschub durch Zaubersprüche bevorzugt. Der Dimensionsbrecher ist mit 18 Spielpunkten als Ausgangswert die mit Abstand teuerste Karte im gesamten Spiel. Glücklicherweise verringern sich diese Kosten pro Magieschub um 1 und der Effekt ist dementsprechend natürlich auch super stark. Durch das Ausspielen des Dimensionsbrechers erhaltet ihr direkt im Anschluss an euren aktuellen Zug einen weiteren Zug, ohne dass euer Gegner an der Reihe ist. Mit bis zu 3 Kopien im Deck ist es also möglich, auf bis zu 4 Züge in Folge zu kommen, was in der Regel ausreicht, um jeden Gegner ohne jegliche Gegenwehr zu besiegen. Einer der Nachteile dieser Art von Deck ist sicherlich, dass ihr eine längere Vorbereitungsphase benötigt, um eure Kombination erfolgreich durchführen zu können. Aber wenn euch diese Art von Deck liegt, erhaltet ihr ein richtig mächtiges Deck. Zu guter Letzt verfügt die Magieklasse überdies noch über einen oft gespielten Decktyp, der sich komplett auf die geheime Erdenkunst konzentriert. Im Gegensatz zu den vorherigen 2 Decktypen ist es euer Ziel in diesem Fall nicht, den Magieschub auszunutzen, sondern stattdessen vollständig zusätzliche Effekte durch Erdensiegel zu kreieren. Erdensiegel sind Amulette, welche so lange auf dem Feld verbleiben, bis ihr eine Karte spielt, welche eine geheime Erdenkunst ausführt. Auch ohne ein Erdensiegel auf dem Feld ist es in der Regel möglich, die entsprechenden Karten zu spielen, jedoch verliert ihr in diesem Fall den zusätzlichen Effekt, wodurch das Power-Level der entsprechenden Karte enorm sinkt. Als Beispiel an dieser Stelle sei Levi großartiger Magier genannt. Im Normalfall fügt er beim Ausspielen lediglich einem einzelnen Gegner 3 Schaden zu, aber durch die geheime Erdenkunst erhöht sich dies auf alle gegnerischen Ziele. Ihr solltet also stets dafür sorgen, dass genug Erdensiegel für euch verfügbar sind, um wirklich die volle Macht des Decks zur Verfügung zu haben. Alle 3 vorgestellten Typen für Magie sind derzeit ohne Bedenken spielbar und insbesondere das Deck der geheimen Erdenkunst ist eines der stärksten im aktuellen Metagame. Das führt mich zur letzten Klasse, die ich euch heute vorstellen möchte: Erika und ihre Königsarmee. Wie der Name bereits vermuten lässt, führt die Königsarmee eine breit aufgestellte Armee von Vasallen in die Schlacht, welche im Allgemeinen in Soldaten und Kommandanten aufgeteilt wird. Während es sich bei Vasallen mit dem Untertyp Soldat in der Regel um schwächere Einheiten handelt, die jedoch dafür recht zahlreich gespielt werden, sind Kommandanten sozusagen die Speerspitze eurer Armee und in der Regel diejenigen, welche über wesentlich stärkere und einzigartigere Fähigkeiten verfügen. Viele Karten der Königsarmee sind des Weiteren in der Lage, weitere Vasallen beim Ausspielen mitzubeschwören, so dass diese Klasse am ehesten sogenannte Token-Decks ermöglicht, also Decks, welche Karten beinhalten, die weitere kleinere Vasallen beschwören. Eine weitere Eigenheit ist die schier unfassbar hohe Dichte an starken Sturmangriff-Einheiten innerhalb der Klasse. Dies sorgt dafür, dass so gut wie alle erfolgreichen Königsarmee-Decks einen aggressiven Grundton besitzen. Zwar wird immer mal wieder versucht, einen langsameren Decktyp erfolgreich zu machen, aber das bloße Spielen von Kreaturen on-Curve, also zum perfekten Zeitpunkt, ist einfach zu verlockend. Aktuell gibt es dementsprechend 3 relativ vernünftig funktionierende Decktypen für die Königsarmee, gleichzeitig ist die Strategie hinter jedem dieser Decks aber mehr oder weniger gleich. Ihr versucht die Lebenspunkte eures Gegners so schnell wie möglich zu reduzieren und verzichtet dafür auf allzu häufiges Traden. Ob ihr dafür nun ein Aggro-Deck, ein Midrange-Deck oder ein Alice Neutral Deck mit vielen neutralen Vasallen benutzt, spielt hierbei nur unwesentlich eine Rolle.
Alle 3 Decks haben aktuell eine ähnliche Gewinnwahrscheinlichkeit und letztendlich würde ich euch empfehlen, das Deck zu nehmen, welches eurem Geldbeutel am ehesten entgegenkommt. Insgesamt ist die Klasse aktuell gut für eine solide Performance, jedoch solltet ihr keine exorbitanten Siege in Serie erwarten. Dazu befinden sich derzeit zu viele Decks der übrigen Klassen im Spiel, welche das aggressive Spiel ein wenig besser beherrschen. Und hiermit befinde ich mich nun auch am Ende der heutigen Folge. Ich hoffe, mein Überblick über die ersten 3 Klassen war ein wenig hilfreich für euch und im nächsten Video checken wir dann die verbliebenen 4 Klassen aus. Dies kommt im Laufe der folgenden Woche, um den Erscheinungstermin nicht zu verpassen, empfiehlt sich dementsprechend ein kleiner Follow meines Kanals. Bis dahin habt ein schönes Wochenende und vielen Dank fürs Reinschalten.